Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Review. Dieses geht um das Apple Wireless Keyboard. So, ich mache das Ganze am iPhone 4. So. Und das erste fängt ja an mit dem Koppeln. Also gehen wir hier auf Bluetooth, aktivieren das. Und jetzt drücken wir mal den Knopf am Apple Wireless Keyboard rechts. Und dann kommt es auch schon Apple Wireless Keyboard nicht gekoppelt. Klicken wir da drauf. Und jetzt müsst ihr den Code hier an dem Keyboard eingeben. Und das wäre 7576. Enter. Und dann ist es auch schon verbunden. So. Jetzt gehen wir mal hier in die Notizen. Ja, erstellen wir jetzt mal eine neue. So, und jetzt können wir hier schon an der Tastatur den Bildschirm heller stellen, wieder dunkler machen. Dann können wir sagen, zum Beispiel, spiel irgendein Lied ab. So, das soll lauter oder auch leiser oder alle auf 0. Halt ein bisschen lauter. So. Und dann können wir natürlich auch noch schreiben. Wenn ich jetzt hier auf immer Großschreiben drücke, ups, das sollte jetzt nicht passieren, es ist aber egal, dann leuchtet hier unten eine Taste, die ist grün. Und wenn wir jetzt wieder klein schreiben, ist sie wieder so, siehst du, und wieder nicht. Ich mach mal den Bildschirm ein bisschen her. So, jetzt kann ich schreiben, hallo YouTube, keine Ahnung, und wie geht es euch? Fragezeichen. Also da kann man wirklich was mitmachen. Können wir natürlich Command A und so, das geht hier alles. Wie beim Mac können wir halt hier auf alles groß drücken. Zum Beispiel können wir jetzt so, hallo YouTube, wie geht es euch? Ups. So, ich Fragezeichen, das ist jetzt aus der Position hier ein bisschen schwer zu schreiben. Also das geht da auch. Dann geht hier wieder Command A, ausschneiden oder einfügen, was ihr auch immer machen wollt. Das geht damit hier. Dann haben wir halt hier oben eine Leiste mit heller, dunkler und alles. Da ist alles Mögliche drin und Play und so. Hier haben wir die Zahlen. Und hier dann die ganz gewöhnlichen Buchstaben. Das Ad-Zeichen ist nicht wie bei Windows auf Q, so auf Q, sondern ist auf L. Dann drücken wir hier, bei Windows ist er so, zack. Und wenn man das hier macht, dann öffnet er oder entschließt er die Internetseite, je nachdem wo man ist. Und ja, das Apple Wireless Keyboard kostet 70 €. Es ist aus Aluminium. Und das lässt sich wirklich sehen. Also man kann wirklich alles mitmachen. Man kann mal eben was schreiben, keine Ahnung. Ne? Geht alles. Also ist wirklich super geil, vor allem wenn man ein iPhone hat, wo man halt nicht so schnell drauf tippt. Normalerweise wegen einer kleinen Tastatur oder auf dem iPod ist das wirklich genau das Richtige. Ich sag ciao und wir sehen uns beim nächsten Mal. Ciao!